Hallo und herzlich willkommen zum Installationsvideo von Uncoded. Mein Name ist Tommy und ich bin der CEO der Aerotrade AG und wir wollen einmal zusammen Schritt für Schritt durchgehen, wie ihr euren Trading-Bot zum Laufen bekommt. Als allererstes noch einmal der Hinweis auf die Community. Dort wird euch jederzeit geholfen, wenn ihr auch ganz normale Einsteigerfragen habt und mehr auch über Uncoded wissen wollt, bevor ihr startet. Ihr könnt dort jederzeit einfach Fragen stellen. Wir sind dort neue Leute gewohnt, also traut euch. In der Community findet ihr auch die Verlinkung zum Gitbook und damit wollen wir einmal loslegen, denn hier findet ihr alles, was ihr benötigt, um den Uncoded-Bot starten zu können. Und als allererstes gehen wir einmal in die System Requirements. Hier findet ihr alle Voraussetzungen, die ihr braucht, um den Trading Bot starten zu können. Also da geht es einmal um die Hardware. Da empfehlen wir jetzt aktuell vor allen Dingen die Netcup-Server, weil die sehr stabil laufen. Dieses Hochfrequenzhandel verlangt eine 24/7 Online-Zeit und hat eben mit Prozessor und Arbeitsspeicher so seine Grundvoraussetzungen. Das kann sich in Zukunft auch noch etwas anpassen. Wir versuchen da immer weiter zu optimieren und das besser zu machen. Aktuell braucht ihr dort auch eine Windows-Server-Lizenz. 2019 oder höher ist da so der Weg, der dort gemacht wird. Und dann benötigt ihr noch Binance und Telegram. Mit diesen Sachen arbeiten wir die ganze Zeit, also Binance-Account verbinden und Telegram-Account verbinden, damit man den Bot dann steuern kann, und auf Binance führt er halt die Transaktion durch. Wir gehen jetzt weiter ins Detail, was das denn genau alles bedeutet. Als allererstes benötigen wir einen Server, um den Trading-Bot 24/7 laufen lassen zu können. Die Probleme bei Hausanschlüssen ist, dass es da keine statischen IP-Adressen gibt, zumindest bei den wenigsten. Wenn ihr die Möglichkeit habt, könnt ihr natürlich auch zu Hause über eigenen Server, über eigenen PC die ganzen Sachen laufen lassen. Aber wir gehen jetzt einmal von dem Standardfall aus und da, wie bereits schon gesagt, empfehlen wir Netcup. Netcup arbeitet nach allen möglichen Regulatorien und hat eben auch in den Tests bewiesen, dass sie die besten Server haben, die eben die Anforderungen von unseren High-Frequency-Trading haben. Da ist nämlich das Problem, dass da schon teilweise Millisekunden-Abbrüche dafür sorgen können, dass die Software nicht mehr so gut funktioniert oder beziehungsweise Fehler da drin ausgelöst werden. Und deswegen brauchen wir einfach eine stabile Verbindung. Und deswegen sind wir jetzt bei Netcup im größten Teil. Bei Netcup haben wir unterschiedliche Möglichkeiten. Theoretisch gesehen auch hier die Empfehlung, die klassischen Root-Server zu benutzen. Also da, wo wirklich auch CPU und RAM konstant dahinter sind. Bei virtuellen Servern ist es so, dass in Peak-Situationen, wo viele Trades gemacht werden, nicht schnell genug RAM zur Verfügung gestellt werden kann oder Prozessoren. Das haben wir bei anderen Anbietern vor allen Dingen erlebt. Da kann es dann eben zu kurzen Ausfällen kommen und das wollen wir gerne vermeiden. Für einen normalen Trading-Bot, so wie sie bei Uncoded die meisten Leute laufen haben, reicht komplett die einfache, billige Variante mit den 4 Kernen und den 8 GB RAM. Seid ihr da absolut gut dabei und funktioniert wirklich stabil. Ihr müsst einmal den kompletten Bestellprozess durchgehen. Dabei könnt ihr natürlich die Vertragslaufzeit selber wählen. Ihr könnt auch erstmal einen Monat machen. Ihr könnt das im Nachhinein dann auch anpassen. Die Standorte ist wirklich egal, weil die Rechenzentren immer an den Knotenpunkten stehen. Und dann geht ihr einfach auf in den Warenkorb klicken und geht dann die weiteren Prozesse dahinter durch. Wenn ihr das Ganze abgeschlossen habt, werdet ihr E-Mails bekommen mit den ganzen Zugangsdaten. In den Mails findet ihr unterschiedliche Zugänge. Das allererste, was ihr da benötigt, ist das Customer Control Panel. Und wenn ihr euch dort eingeloggt habt, könnt ihr wie hier die Übersicht sehen, wo ihr auch auf der linken Seite zu den Produkten kommt und dort eure Server aufgelistet sind.
Das ist so für die allgemeine Übersicht. Dort könnt ihr auch vor allen Dingen für die Rechnungen eure Daten hinterlegen, damit dort eben das alles ordentlich abgebucht wird. Oder eure Stammdaten, wenn ihr mal umzieht oder solche Sachen. Ähm, Ihr könnt hier bei den Root-Server-Identifikationen einmal das Ganze ausklappen. Dort findet ihr mehr Informationen und dort seht ihr auch die URL, wie ihr die ganze Sache weiter managen könnt. Das solltet ihr aber auch als E-Mail noch zusätzlich bekommen haben, nämlich für das Server Control Panel. In dem Server Control Panel findet ihr eure Server. Wenn ihr mehrere habt, seht ihr dort alle aufgelistet. Wenn ihr nur einzelne habt, dann steht dort halt eben auch nur einer. Ihr könnt dann oben links den Server auswählen, den ihr gerne benutzen wollt oder wo ihr dran arbeiten wollt und den auswählen. Dann bekommt ihr dort eine grobe Übersicht über alle möglichen Einstellungen, die den Server betreffen. Aktuell benötigen wir noch eine Windows-Partition auf den Servern, um die Trading-Bots betreiben zu können. Bei Netcap starten die Server standardmäßig mit Linux. Das heißt, wir müssen jetzt erst einmal eine Windows-Version da drauf installieren. Dafür müssen wir als allererstes einmal den Server ausschalten. Das könnt ihr hier links auf der Control-Seite machen und habt dort oben rechts den normalen Shutdown-Befehl und den einfach anklicken und dann fährt der Server sich herunter. Wenn der Server nun runtergefahren ist, gehen wir auf der linken Seite auf Media oder Medien, je nachdem welche Sprache ihr bei Netcap benutzt, und können dann dort die DVD zur Installation von Microsoft auswählen. Dafür haben wir oben rechts unterschiedliche Reiter und wählen dort einmal DVD-Drive aus. Dann kommt die Übersicht zu den ganzen offiziellen DVDs, die uns zur Verfügung stehen, und dafür benutzen wir Windows Server 2019, die deutsche Version. Ganz einfach das anklicken. Wir müssen, dass von der DVD gebootet wird, reinmachen und dann müssen wir einmal mit dem Passwort bestätigen. Das einfach aus der E-Mail herauskopieren, die ihr bekommen habt, oder wenn ihr es geändert habt, eben das neue Passwort und dann Attach DVD. Und kurz danach bekommt ihr dann die Information, dass die DVD ordentlich eingelegt wurde und jetzt von Microsoft aus gebootet werden kann. Dafür gehen wir dann auf das Control Panel zurück und können hier dann den Server starten. Sobald er gestartet ist, gehen wir wieder zurück auf General und sehen dann oben rechts schon, dass sich das Fenster verändert hat. Und wenn wir dort draufklicken, können wir direkt zu den Server springen und dort stehen wir in der Installation für den Windows Server 2019. Ja, wir wollen einfach alles auf Deutsch haben, klicken da weiter, sagen dann jetzt installieren. Bei dem Windows Setup können wir unterschiedliche Varianten auswählen, die wir installieren möchten. Wir entscheiden uns aber für die Standardversion mit Desktop-Darstellung und klicken dann auf Weiter. Im nächsten Fenster müssen wir dann die Lizenzvereinbarungen akzeptieren und dann können wir in die Auswahl vom Windows Setup kommen. Wir machen hier nur die Windows-Installation für fortgeschrittene Benutzer, aber das ist dann gar nicht so schwierig. Dann sind wir bei dem Punkt der Windows-Partitionen oder der Festplattenpartitionen. Um die aber einmal überhaupt auswählen zu können, müssen wir die Treiber laden und brauchen dementsprechend die CD dafür. Das bedeutet, wir gehen wieder in unser Control Center, gehen dort bei Media auf DVD Drive und wählen hier den Windows-Treiber aus, geben dort wieder das Passwort ein. Der Boot-Mode ist da jetzt erstmal irrelevant, weil wir den Server nicht neu starten. Das heißt, dann legen wir die DVD ein. Und wenn das fertig ist, können wir wieder zurück in unseren Server gehen und dort auf Treiber laden klicken. Dann müssen wir das Ganze einmal durchsuchen
und können hier dann diese DVD auswählen. In der Installationsvariante, die wir jetzt nutzen, müssen wir dann auf AMD 64 gehen, Windows 2019, OK klicken und dann haben wir hier den ganzen Treiber, der geladen wird und bestätigen das Ganze mit weiter. Wenn das durch ist, sehen wir einmal mehrere Partitionen für die Installation von Windows, aber wir machen das einmal komplett neu, damit man nämlich das in den richtigen Formaten auch nutzen kann. Das heißt, wir löschen jede Partition, damit das wieder ein ungenutzter Speicherplatz ist und fügen das dann einmal richtig zusammen. Dafür gehen wir hier rechts auf Neu, übernehmen einfach die Speicheranzahl und klicken OK und dann haben wir eine ordentliche Partition, wie wir das brauchen. Und dann müssen wir wieder zurück in das Control Center gehen und wählen dort bei den DVDs die Installation von Microsoft wieder aus, geben wieder das Passwort ein. Und wenn die DVD wieder gewechselt ist, gehen wir zurück auf unseren Server und müssen einmal aktualisieren die Ansicht, damit er die CD wieder erkennt. Und wenn das passiert ist, können wir jetzt auf Weiter klicken. Und damit startet dann die Installation von Windows. Nachdem die Installation abgeschlossen ist, muss man noch für den Server ein Passwort festlegen und das Ganze dann mit Fertigstellen beschließen. Damit wäre jetzt Microsoft erst einmal installiert. Wir müssen jetzt aber noch ein paar Sachen darauf konfigurieren, damit alles läuft. Als erstes können wir hier oben Steuerung Alt entfernen senden. Damit kommen wir in das Anmeldefenster von Microsoft. Hier nutzt ihr das Passwort, was ihr gerade festgelegt habt und loggt euch damit ein. Auf dem Server startet dann der Server Manager, den benötigen wir weiter nicht, deswegen können wir hier diese Meldung nicht mehr anzeigen, auswählen und dann das Fenster zumachen. Wir müssen einmal noch weitere Treiber installieren für die Hardware, die da benutzt wird und dafür gehen wir wieder erst einmal in das Control Center im Media-Bereich auf die DVDs und können hier wieder die Windows-Treiber auswählen, nutzen wieder das Passwort, was wir per Mail geschickt bekommen haben und dann ist das auch wieder fertig. Dann gehen wir wieder zurück in den Server und gehen hier unten bei Microsoft einmal Rechtsklick drauf und in den Gerätemanager. Im Gerätemanager bekommen wir auch schon direkt angezeigt, welche Geräte noch keinen aktuellen Treiber haben. Dort können wir einfach mal auf Rechtsklick machen, dann Treiber aktualisieren. Dann suchen wir auf dem Computer nach der Treibersoftware, gehen dort auf Durchsuchen, scrollen etwas runter und wählen einmal die DVD direkt aus. Klicken dann auf OK und dann weiter. Und dann sollte er auch den passenden Treiber gefunden haben und wir können das Fenster einfach schließen und dann können wir das mit den anderen Sachen genauso nochmal machen. Wenn alle Treiber installiert sind, können wir noch für die bessere Benutzung des Servers die Remote Desktop Verbindung aktivieren. Damit könnt ihr euch dann von zu Hause aus direkt auf den Server schalten, ohne die Schritte mit dem Server Control Panel machen zu müssen. Und dafür geht ihr als allererstes hier unten auf Windows, sucht dann den Server Manager. Ihr könnt, wenn es den da nicht anzeigt, auch direkt einfach suchen, indem ihr die Buchstaben eingebt auf eurer Tastatur. Dort habt ihr dann den lokalen Server und hier könnt ihr die Remote Desktop Verbindung aktivieren. Nachdem das kurz geladen hat, geht man hier dahinter auf Deaktiviert und hat hier unten die Möglichkeit, die Remote-Verbindung zuzulassen. Das muss man einmal mit OK bestätigen. Dann kann man noch einen Benutzer auswählen, weil wir wollen ja nicht, dass jeder einfach darauf zugreifen kann. Über Hinzufügen nehmen wir dann den Nutzer. Wir haben ja das Passwort festgelegt für den Administrator
Den könnt ihr hier eingeben und den Namen überprüfen. Ihr könnt natürlich auch, wenn ihr wisst, wie andere Nutzer hinzufügen oder extra einrichten, das geht ganz normal. Wenn ihr das Ganze dann bestätigt, ist die Remote Desktop Verbindung aktiviert und dann könnt ihr bei eurem PC zu Hause in der Windows-Suche einmal RDP oder Remote Desktop Verbindung eingeben und dann öffnet sich ein neues Fenster und dort könnt ihr die IP-Adresse eures Servers eintragen. Die habt ihr auch per E-Mail bekommen und dann können wir da uns einloggen. Zum Einloggen bei dem Server können wir vorher auch noch einmal die Option einblenden, wo der Benutzername steht. Hier könnt ihr auch einfach Administrator eintragen. Das ist ja der Account, den wir jetzt in dem Beispiel hier mal noch benutzen. Empfehlenswert ist da wirklich andere Nutzer mit einzurichten und die zu benutzen und unterschiedliche Berechtigungen zu machen, aber das hängt halt wirklich von dem Wissen ab, was ihr da so habt. Und dann klicken wir einfach auf Verbinden. Ihr könnt die Anmeldedaten auch speichern. Wir nehmen jetzt das Kennwort, was wir definiert haben bei der Windows-Einrichtung. Und dann bestätigen wir das Ganze mit OK. Ihr könnt die Anmeldedaten auch speichern, wie ihr das möchtet. Und dann poppt ein neues Fenster auf. Da geht es um die Zertifikate von dem Server, ob das okay ist. Da könnt ihr auf jeden Fall anhaken, dass der nicht nochmal bei der Verbindung zu dem Computer gefragt wird, weil das eben ja euer Server ist. Ihr wisst ja, was das ist. Und dann einmal auf Ja klicken und dann meldet ihr euch schon direkt bei dem Server an. Und jetzt seht ihr, zack, einmal im Groß seid ihr auf dem Server drauf. Jetzt benötigen wir natürlich als nächstes den Trading Bot auf dem Server und das ist am leichtesten zu machen, indem man sich einfach auf Telegram anmeldet auf diesem Server und dafür kann man die Webschnittstelle benutzen. Grundsätzlich ist es so, dass es den Internet Explorer immer standardmäßig auf den Geräten drauf gibt. Dort müssen wir aber für das Downloaden von dem Trading Bot noch eine Sicherheitseinstellung vornehmen. Und dafür könnt ihr hier unter Extras auf Internetoptionen als erstes klicken. Dann geht ihr hier auf Sicherheit und habt dann die Möglichkeit, unterschiedliche Einstellungen vorzunehmen. So könnt ihr hier unten auf Stufe anpassen klicken und dann suchen wir uns einmal den Download heraus, um den aktivieren zu können. Genau, hier ist der auf deaktiviert, dann setzen wir das auf aktivieren, bestätigen das mit OK und sagen, ja, für die Sicherheitszone wollen wir das gerne ändern. Und dann können wir das hier noch einmal bestätigen. Jetzt benötigen wir noch einen anderen Browser, denn mit Internet Explorer, wie er in den Standard-Settings aktuell ist, geht das nicht mit der Web-Variante von Telegram überein. Deswegen können wir jetzt zum Beispiel einmal Firefox herunterladen. Das würde gehen. Ihr müsst dann immer Ausnahmen hinzufügen bei den einzelnen Seiten. Das ist bei Servern so, da sind die Sicherheitseinstellungen einfach stärker. Und wir haben hier den Download von Firefox. Und da auch wieder alles immer hinzufügen, damit wir auf die Seiten kommen. Und dann wird hier unten der Download gestartet. Und dann können wir den auch direkt einfach mal öffnen und dann installieren. Das sollte jeder schon einmal gemacht haben. So, wenn wir Firefox installiert haben, gehen wir einmal auf web.telegram.org und dort können wir uns mit einem QR-Code verbinden und dann auf die ganze Telegram-Benutzeroberfläche zugreifen. Wenn ihr euch jetzt bei Telegram angemeldet habt, könnt ihr über die Community einmal den Uncoded Onboarding Bot heraussuchen. Da wird euch auch jederzeit weitergeholfen, meldet euch da einfach und dann kriegt ihr da auch die Hinweise für. So müsst ihr zum Beispiel über die Verify Binance UID, das könnt ihr einfach anklicken, den Verifizierungsprozess starten, damit ihr überhaupt mit dem Trading Bot starten könnt.
Die Binance UID findet ihr bei Binance auf dem Dashboard. Die steht dort ganz oben. Da habt ihr euren Namen und rechts daneben steht Binance UID. Und mit einem Kopierknopf, die könnt ihr euch einfach einmal abtippen oder auch über Telegram rüberschicken. Und dann klickt ihr hier auf Verify Binance UID. Ich bin jetzt mit dem Account schon verifiziert, aber bei euch kommt dann die Abfrage, welche Binance UID ihr habt, und dann tragt ihr euch in das System ein und dann habt ihr da eben auch die Möglichkeit, den Bot grundsätzlich zu starten. Ansonsten kommt ihr hier noch auf die ganze Dokumentation von den Trading Bot und hier eben die Telegram Group. Aber wichtig ist jetzt, dass wir ja den Download Channel haben möchten und dort ist der Link zu dem Announcement Channel und ihr findet hier immer die letzte Version des Trading Bots und könnt die dort dann herunterladen. Wenn das fertig heruntergeladen ist, findet ihr die Datei im Download-Ordner von Microsoft, wo auch der Firefox-Installer war. Und dann könnt ihr dort einmal Rechtsklick draufklicken, auf alle extrahieren und dann wählt ihr den Ordner aus, wohin die Datei entpackt werden soll. Das könnt ihr einmal mit Durchsuchen machen. Oder einfach könnt ihr die auf C hinpacken, wenn ihr das möchtet. Dort findet ihr sie immer zumindest relativ schnell oder manche machen das auf dem Desktop, wie ihr das möchtet. Das ist eigentlich relativ irrelevant, wo die Datei genau liegt. Und dann klickt ihr einfach extrahieren und dann geht das los. Wenn das fertig ist, öffnet sich normalerweise gleich der Ordner, wo die Datei extrahiert wurde. Und dann könnt ihr hier sehen, uncoded mit der Versionsnummer. Und als allererstes ist für uns sehr wichtig diese Keys env-Datei. Damit nehmen wir nämlich die ganze Konfiguration vor. Wir können das einfach mit Öffnen mitmachen, eine geeignete App raussuchen und einfach den Editor nehmen. Wir können natürlich den Editor auch einfach so starten und dann geht das los. So, und dann haben wir diese Keys-Datei offen und dann können wir jetzt diese einzelnen Punkte einmal durchgehen, die ihr hier braucht. Als allererstes ist das die ganze Telegram Connection. Das macht die Kommunikation auch zum Server einfacher, ist einfach vom Doing her das Beste. Und dafür brauchen wir als allererstes bei Telegram den Botfahrer und den könnt ihr einmal heraussuchen. Im Botfahrer können wir neue Bots generieren und erstellen. Das brauchen wir in dem Fall, um mit dem Server zu kommunizieren, damit wir dann eben auch die ganze Steuerung des Trading Bots von Telegram aus machen können. Dafür könnt ihr hier unten in dieser Anzeige Befehle auswählen beim Botfahrer. Ihr könnt natürlich die Sachen auch selbst eingeben. Als erstes machen wir da New Bot. Und dann müssen wir dort einen Namen vergeben. Den können wir jetzt einfach mal uncoded Test 123 nennen. Und dann sagt er, so super, das ist der Name von dem Bot. Also das ist sozusagen wie eine Person, die ihr als Kontakt eingespeichert habt. Da gibt es den einen offiziellen Namen zur Ansicht. Das wäre jetzt uncoded Test 123. Dann gibt es aber auch den Namen für Telegram selber, also diese Add-Verlinkung, und den müssen wir jetzt mal festlegen und den können wir dann uncoded Test 123-Bot nennen. Und damit ist er erstellt und diese Sachen brauchen wir als allererstes, denn hier haben wir den Token. Der muss mit in unsere Keys-Datei rein, denn hier haben wir Bot-Token da eingetragen, ist das erste, was wir dafür machen. So, jetzt haben wir auch den Trading-Bot als Kommunikationsschnittstelle zumindest einmal und der heißt halt hier uncoded Test 123-Bot. Mit dem, wenn man jetzt da draufklickt, könnt ihr auch direkt mit ihm schreiben, aber das bringt jetzt erstmal noch nichts. Wir müssen jetzt noch ein paar Dinge mit ihm machen. Und dafür machen wir als allererstes eine Gruppe mit ihm, wo er dann die Nachrichten reinposten kann, damit wir die Sachen steuern können oder die Trades ausgewertet werden. Dafür geht ihr hier oben links und macht einen Create New und eine Gruppe. Und als Mitglied holt ihr dann diesen Bot hinzu. Uncoded
Test 123 unterstrich Bot. Genau, und da haben wir ihn. Und dann brauchen wir noch einen weiteren Bot mit in der Gruppe. Das ist der my-id-bot. Da auch das mit dem Logo gucken, dass das alles passt. So, und dann gehen wir hier auf Weiter, geben dem Ganzen noch einen Namen. Wir nennen ihn Uncoded Test. 1, 2, 3. So, das ist der Gruppenname. Darunter finde ich das. Und dann haben wir hier diese Gruppe neu erstellt. In der Gruppe machen wir als erstes einmal unseren Bot mit zum Administrator, damit er dort nämlich mit Nachrichten auch reinschreiben kann. Und das brauchen wir einfach für die Kommunikation. Dafür halt dort oben klicken, dann oben rechts auf den Stift und hier auf Administrators. Und dann haben wir dort den Uncoded Test 123. Einmal draufklicken und dort drauf ist dann schon alles automatisch aktiviert. Man könnte ihn jetzt als Dismiss Admin machen, aber jetzt ist ja alles schon drin. Und wie ihr seht, hat es jetzt auch die Gruppe zur Supergruppe geändert. Und da brauchen wir diese New ID, die uns der What's My Telegram ID Bot rausgeschmissen hat. Und die schmeißen wir hier in die Keys-Datei rein und haben dort schon erst einmal die wichtigsten Infos von der Gruppe. Dann brauchen wir noch unsere Telegram Owner ID. Die können wir einfach bekommen, indem wir in die Gruppe gehen. Dann schreiben wir den Telegram ID Bot mal an mit Add. Und sobald das aufgerufen wird, ist halt hier schon die Möglichkeit, das mit rein zu pasten. Einfach sich durchklicken. Ansonsten findet man im Internet dazu auch einzelne Befehle, wie man die eingeben kann, um diese Zahlen sich auslesen zu lassen. Und auch die kopieren wir wieder in die Telegram Owner ID in der Keys-Datei und dann sind wir da schon mal einen Schritt weiter. Zwischendurch speichern wir hier nochmal ab und dann gehen wir jetzt die letzten Schritte zum Binance API Key. Auf Binance haben wir das API-Management, das findet ihr auf der linken Seite, habt ihr Account und dann dort API-Management. Dort könnt ihr die Schnittstelle einrichten, das gibt es auch überall im Internet zu sehen. Wir können hier oben Create API machen, klicken da einmal drauf, nehmen die System Generated, geben dem Ganzen einen Namen, der kann ganz beliebig sein. Wir nennen den jetzt auch Uncoded Test. Und gehen dann in den nächsten Schritt, wo wir das über die Authenticator-App bestätigen müssen. Und dann sind wir schon in der API drin. Da ist als allererstes den API-Key und den Secret-Key herauszukopieren, nicht die Seite wegmachen oder sonst irgendwas, weil dann wird der Secret-Key nicht mehr lesbar sein. Und das könnt ihr am besten halt einfach mit Telegram machen. Ihr öffnet das bei euch auf dem Rechner, schmeißt das dort mit in die Gruppe rein und könnt dann die Sachen dahin übertragen. Und nachdem ihr das rüber kopiert habt, müsst ihr hier noch ein paar Anpassungen vornehmen. Als erstes einmal da Edit Restrictions. Dann könnt ihr hier unten Restrict Access to Trusted IPs Only anmachen. Also das müsst ihr sogar, weil sonst funktioniert das ganze Trade nicht. Dann nehmt ihr die IP-Adresse von eurem Server, tragt die hier unten ein, drückt auf Bestätigen, also Confirm, und dann wird hier oben das Feld zur Auswahl gestellt, Enable Spot and Margin Trading. Das müsst ihr auch noch aktivieren, damit der Bot handeln kann. Alles andere benötigt ihr nicht, also auch nicht die Withdraw-Funktion zum Beispiel oder so. Das heißt, das Konto kann vom Bot nur dort hin und her gehandelt werden und nichts anderes, also nicht verschoben. Und dann muss man das einmal mit Save bestätigen und dann muss man auch die Authentifizierungen machen und dann haben wir das auch schon fertig. Zurück auf dem Server können wir einfach in die Gruppe gehen, wo wir uns die Daten hineinkopiert haben, können den API-Key einmal herausnehmen und in die Keys-Datei eintragen, genauso mit dem Secret. Und dann zur Sicherheit auf jeden Fall löschen wir alles aus der Gruppe nochmal raus, was da so wichtig sein könnte.
Das heißt, wenn irgendwie euer Handy verloren geht oder so, könnt ihr da nicht Gefahr laufen, dass da jemand zufälligerweise reinguckt und eure Daten rauszieht oder so. Also so grundsätzlich sind das halt einfach Sicherheitsmaßnahmen, die man machen sollte. Niemals bei Telegram Sachen gespeichert lassen. Vor allen Dingen offensichtlich zum Lesen. Gut, dann haben wir die Keys-Datei und dann können wir damit loslegen, den Bot zu starten. Dafür schließen wir diese Datei, speichern natürlich und haben hier dann Uncoded und den Telegram-Bot als Dateien liegen und die müssen wir beide einmal starten. Dafür Rechtsklick als Administrator ausführen am besten und dann starten hier die Exe-Dateien. So haben wir jetzt auch eben die Uncoded Exe gestartet und den Bot an sich für die Kommunikation mit Telegram. Die anderen Sachen brauchen wir jetzt erstmal nicht, außer Telegram. Da können wir da nochmal weiter ins Detail gehen, wie es jetzt weitergeht. So, etwas aufgeräumter gehen wir jetzt in die Gruppe rein und können dort einmal /start reinschreiben. Und damit geht dann ein Fenster auf. Hier unten rechts habt ihr das. Das kann am Handy anders aussehen. Darüber könnt ihr das jetzt auch super starten. Das ist einfacher. Da poppt das dann unter der Texteingabe ein. Aber hier könnt ihr die Sachen sehen. So, und dann benötigen wir eigentlich hier nur die Konfiguration erst einmal und können hier unter Show Current Config und Mod Stats sehen, wie der Bot aktuell konfiguriert ist. Der Basismodus 4 ist auch näher weiter beschrieben in den Dokumentationen und alles und auch in der Gruppe. Das ist so grundsätzlich der solide Start, um mit USDC zu starten. Davon gehen wir jetzt einmal aus. Ihr habt auf Binance USDC und BNB liegen. Und dann macht ihr einfach hier Set Configuration nochmal und dort habt ihr die Accept Terms of Services und End Start Bot. Wenn ihr dort drauf geklickt habt, steht das alles noch auf False. Wenn ihr das dann auf True setzt, startet das Ganze. Jetzt sehen wir gleich auf der rechten Seite, wie das Signal rübergekommen ist. Und dann legt der Trading Bot auch schon los. Und das war's mit den ganzen Grundeinstellungen. Ich hoffe, alle Fragen konnten dazu erst einmal beseitigt werden. Wenn ihr noch mehr wissen wollt, kommt in die Community und fragt dort nach. Wir helfen euch gerne. Und auf Binance werdet ihr jetzt sehen, dass da gleich das Trading losgeht. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und viel Erfolg beim Einrichten des Trading Bots. Ciao, euer Tommy.